Ja, liebe, ich sag jetzt einmal Zuschauer, ja, heint e neie Folge Train Sim World 2. Ihr wisst ja, wie das läuft. Und, ah ja, jetzt tun ma erst einmal en Max begrüßen, ne? Maximilian, habe die Ehre. Grüß euch. Grüß euch. Und Max werd jetzt heit das Ganze ziemlich überraschen, tät ich mal behaupten, weil mir sind ja die letzten Male, sind ma immer Schnellstrecke Köln gefahren, also den Krampf da, ne? Köln nach Aachen, aber heint machen mir die zweite Folge von Sandpatch Grade. Das bedeutet, mir sind, glaub ich, in der USA und letztes Mal, ich hab rangieren müssen wie ein Profi. Ja. Wie ein Profi. Ja. Das hört sich aber nicht nach dir an. Stimmt. Aber ich glaub, das war fast die erfolgreichste Folge, muss ich zugeben. Ui, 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 wenn das die erfolgreichste Folge war, dann glaub ich, haben wir insgesamt ein Problem. Ja, ich glaub auch. Naja, lassen wir uns mal überraschen, tät ich behaupten. Genau, genau. Cool. Ja, doch, schon. Danke. Ja, dann, also wir sind ja live, ne? Ach so. Oder? Für alle Zuschauer, die wo uns live an die Fernsehgeräte begrüßen. Ja. Ich kann euch damit bloß wieder mal, ja, wie sagt man so schön, die Einladung aussprechen, joint uns auch live, also für alle, die wo's jetzt auf YouTube anschauen später, tun eure Notifications anmachen, so ungefähr, dass ihr mitkriegt, wann wir streamen. Wir versuchen natürlich absolut vorher Bescheid zu geben, wenn wir streamen, aber ab und zu haut uns einfach einen Schuss hinaus und wir streamen einfach so, weil wir grad Lust drauf haben, so wie jetzt zum Beispiel grad. Genau. Da kündigen wir das natürlich nicht vorher groß an, sondern da heißt's dann einfach zapp, zarapp und da sind wir. Zapp, zarapp, da sind wir. Das ist das. Also nochmal für alle, schaut, tun euch das gern anmachen, dass ihr im Stream nichts versäumt. Das ist es nämlich. Genau das ist es. Jetzt tät ich vorlesen, was er da sagt, und dann tät ich Start drucken, wenn das in Ordnung ist. Du, druck von mir aus gern zweimal Start. Okay. Also er sagt, bringen Sie, weil letztes Mal, ich hab nämlich letztes Mal, glaub ich, mal nicht gelesen oder was, dann hab ich nicht gewusst, was ich machen soll. Das ist gefährlich. Es ist auch gefährlich. Also er sagt, bringen Sie die Lokomotive zum Rangierbahnhof und stellen Sie die neu ankommenden Wagen zusammen. Bringen Sie dann den Rest zur Klassifizierung zum Rangierbahnhof. Viertelstunde. Gut. Ich muss dazu sagen, letztes Mal hab ich aufgetankt. Auftanken hab ich geübt. Auftauchen. Auftanken. Ach so, auftauchen, ja. Jetzt sind wir im Tauchsport, weißt schon. Gell? Alter, der Payback, habe die Ehre. Servus. Also ich muss sagen, es laggt wie die Drecksau bei mir, aber das macht ja nichts. Ja, bei mir ist das absolut flüssig, was du da verzapfst. Okay. Ja, ja, das Verzapfen vielleicht schon, aber das Buidl. Nein, ich red ja von dem Buidl. Das ist das. Also jetzt muss ich mal schauen. Wir haben da unseren Zug stehen und er sagt mir, da hinten in 1,9 Meilen muss ich das Zeug abholen. Ich glaub, ich hol's einfach einmal. Oh Gott, wie heißt das bei ihm nochmal? Bremse lösen. Übrigens, da hockst du, gell? Bist der Weiberts. Was? Ja. Alter, schwarz bin ich auch noch. Jetzt langt's aber. Kannst du dir das vorstellen? Nein. Leistungsregler. Oh Gott, der lässt sich wieder überhaupt nicht rühren. Ich hab den nicht einmal bewegt. Dynamische Bremse. Aber du weißt ja Obacht, Janis, weil du weißt, nach fest kommt ab. Ja, wem sagst du das? Der Leistungsregler lässt sich nicht. Alter. Hörst du das? Ja. Das ist geil. Ich hör's nicht, aber. Okay. Problem ist, ich weiß nicht mehr, wie das gegangen ist. Ich hab jetzt die Bremse gelöst, ich hab die Bremse entlüften. Na, mit denen die lösen. Okay, das haben wir auch. Irgendwo hat's noch mal einen Schalter gegeben. Solang der Schalter noch nicht geflogen ist wie ein Ziegler. Na, na, ich hoff's doch nicht. Es hat nur. Also ich glaub, ich bin jetzt kein Profi im, jetzt fast Radsport gesagt, im Zugsport, aber ich glaub, das Wichtigste beim Losfahren ist Gas geben. Stimmt. Ah, jetzt ist die Glocken wieder aus. Gut, zefix, die hat mich aufgeregt. Okay, ich kann das auch nicht drucken. Sand, Sand, den wir nicht. Sand, den wir nicht. Na, jetzt gibt's noch keinen Sand. Was war das? Heizung. Heizung ist nicht. Ich hoff, dass heut nicht wieder, ich hoff, dass heut insgesamt gar kein Sand geben muss. Ich hoff's auch, ja. Das ist fürs Getriebe immer so. Das ist problematisch, ja. Aber es ist ja nicht mein Zug, mir ist das ja wurscht. Es hat, Scheiße, das hat noch. Vielleicht sollt man das net verstaatlichen, sondern sollt man das privat führen, dass jeder seinen Zug selber macht, weil dann wird net so viel Sand gestreut und man braucht net alle 4 Tage einen neuen Zug. Gscheiter was, Alter, ich sag's dir, vielleicht also Zugkarten net 1200 Euro kosten. Da sagst du was. Ja, das is jetzt e ganz böse Theorie von mir, aber angenommen, alle Schaffner sind wie der Janis, deswegen is die Zugkarten so teuer, weil man halt einfach einen Zugverschleiß hat. Ich glaub, das is das Problem. Ja, Kruzifix, wie is es? Also ich kann mir das schon vorstellen, dass das so läuft. Meinst du? Oh ja. Ja, zumindest in gewissem Ausmaß glaub ich das schon, ja. Ja, doch. Oh, hier. Richtungswender. Da unten. Wie soll ich den sehen? Vorwärts. Hier. Bei uns sagt man da, da. Oh, okay. Da, da, da. Endlich hab ich's geschafft. Das kann's ja net sein. Was hast du denn geschafft? Ich hab jetzt den Richtungswechsel hab ich jetzt gefunden, endlich, da unten. Ah, jetzt gibt der Zug Gas. Okay, mit dem Fahr. Hä? Fahr doch! Jetzt geht was, oder? Auf der Baustelle. Jetzt fahren wir. Schau na hier, wie er fahrt. Alter, da schau her. Langsam aber sicher kommen wir in die sogenannten Puschen, ne? Ja, man kann's fast so nennen. Eins. So, 15? Na, 15 darf ich fahren. Na ja, da unten. Ja, ich sag, die Beschleunigung ist nicht die beste, aber die Höchstgeschwindigkeit ist das beim Zug. Ja, ich tu ja auch langsam, so is ja net. Das hat was mit diesem Trägheitsgesetz, glaub ich, zum tun. Meinst du? Ich hab gesagt, ich glaub. Ach so. Glauben heißt nicht wissen. Das is es, das is es nämlich. Ja, Janis, verzehl mal gleich einen Schwank aus deiner Jugend, dass die Leute nicht bloß blöd schauen müssen. Ein Schwank aus meiner Jugend, du, ich bin grad ziemlich überfordert mit diesem Spiel, du weißt ja, wie das letzte Mal gelaufen ist. War ich da dabei? Ja, wahrscheinlich nicht, zum Glück. Aber deswegen möchte ich fast sagen, dass ich's nicht weiß, aber ich kann's mir, glaub ich, vorstellen. Lieber nicht. Aber ich darf jetzt grad nichts riskieren, muss ich zugeben. Drum muss ich mir jetzt Das kann ich verstehen. Bissel. Wie gesagt, da hängt ja auch Geld dahinter. Ja. Ah, verzeih. Es ist ja nicht so, dass das alles da nichts kostet. Ja. Alter, der Kamel. Warum hat der Kamel? Wo ist der Kamel? Bei mir da. Hä? Im Garten draußen, oder was? Ja, ja. Hör auf. Ja, jetzt sagt man Kamel. Ich hab aber leider kein Brot mehr. Kruzifix. Ist der Zirkus in der Stadt, oder was? Alter, ich wohn nicht in der Stadt, im Gegensatz zu dir. Ach so. Alter, es tut mir leid, ich muss jetzt den Ton leiser machen. Mir haut's die Leffeln raus. Oh, ja, dann, aber dann hört man's auf der Aufnahme auch wieder nicht, weißt schon? Das Problem sieh ich da. Seidler, Sigi. Ja, mir is jetzt das wurscht. So, jetzt. Ja, dann verstehen halt die anderen auch nix. Und die anderen sind alle wie die Hund. Du hörst doch was von dem Ton. Selber nix. Ja, mir is ja das wurscht. Ich bin ja da ganz unparteiisch. Das denkt man eh, weißt schon. Weißt, ich bin nimmer so wie früher, dass ich mich da über alles aufregen muss und alles kommentieren muss. Ja. Oder noch viel schlimmer, was schon alles wissen muss. Weißt du, ich sag mal, oft halt manchmal gar nicht so schlecht, wenn man mal nix weiß. Eben. Bist wahrscheinlich am meisten Zeit eh besser dran. Da hast du auf jeden Fall, schlafst ruhiger, glaub ich. Ja, ich glaub auch. Es muss einem einmal was wurscht sein. Ja. Das ist das halt. Ja. Das ist halt wirklich das. So sieh ich das. Ja. Ja, aber fahren wir jetzt halt. Jetzt fahren wir. Ja. Ich schau die ganze Zeit aus dem Fenster, aber schon, nix geht. Nix im Kamel. Ja. Das gibt's ja nicht. Ja, jetzt darf ich nämlich 15 fahren. Jetzt geht's ein bissel schneller da hier. Ein bissel. Ja, ja, da schau her. Ja, da siehst du's einmal. Aber irgendwie hab ich das Gefühl, da ist eine Brems drin, so wie sich das anhört. Ich wollt's jetzt nicht sagen, also ich hab das Gefühl, da bremst irgendwas. Schau mal hinunter, ob der Reifen aber eine Bremsklötzel untergelegt hat. Lösen. Lösen ist da. Und die Brems ist auch gelöst. Also ich versteh das Problem nicht. Naja, mir soll's wurscht sein. Das ist, glaub ich, wahrscheinlich das meiste Problem, dass du immer die Probleme nicht verstehst. Mir soll's wurscht sein, sagt der ich. Also, was, kennst du das, die eine Bäckerei, die wo den Werbespruch hat, weil das Leben nicht bloß Wurscht ist? Hä? Welche war jetzt das? Ich kenn das. Das war irgendeine Bäckerei in Erding, glaub ich, oder irgendwo bei Minga dort war das irgendeine Bäckerei und die hat praktisch auf einen Lieferwagen, die haben halt so, wie, kannst du dir vorstellen, wie so Hackner-Lieferwagen, bloß halt, dass halt nicht Hackner draufsteht, sondern halt Bäckerei, hier bitte beliebiger Bäckereiname einfügen. Das ist es. Und Dann steht er drunter mit dem Werbespruch, weil das Leben nicht bloß Wurscht ist. Das hat mich halt damals so abgeholt. Das ist halt schon ziemlich geil, ja. Ich find's halt richtig gut, ja. Ich find halt den Spruch gut: Ich tät mich ja gern kratzen, aber es juckt mich nicht. Lol. Ah! Den hab ich noch nicht kennt. Findest du? Ich bin mir aber, also, das ist jetzt auch bloß eine vage Vermutung, aber ich bin mir fast sicher, dass ich ohne den Spruch auch klarkommen war im Leben. Spinnst jetzt? Aber ist ja gleich, was so ein Schmarrn ist. Tät ich jetzt so nicht behaupten. Ah ja, das Rangieren ist schon zach, ich sag's dir. Wir haben jetzt so 0,4 Meilen sind wir jetzt gefahren von 1,4. Bist du deppert? Oh, jetzt sehr viel schneller. Bist du deppert? Bist du deppert? Ja, bist du deppert? Uah. Und das läuft jetzt flüssig, oder wie? Das läuft absolut flüssig. Ja, das freut mich. Ja, flüssig in dem Sinne, dass wir halt nicht so schnell sind. Ach so. Also ohne Schmarrn, ich glaub, du hast da irgendwo was drin. Ja. Weil jetzt werden wir ein bissel schneller, 15 haben wir schon. Ja, weil ich aufs Gas druck. Die Frage ist die, ich hätt ja, du kannst ja durchgängig aufs Gas drucken und dann passiert nichts. Hinten hätt ich auch noch ein Loch. Jetzt ist für mich die Frage, schleif ich. Oh Gott, angenommen, du tust mit der hintern die ganze Zeit rückwärts fahren. Angenommen, ich brems mit der die ganze Zeit, weil ich war nicht hinten, ich hab keine Brems gelöst. Ja, dann, ja, Alter, dann halt halt nochmal schnell an. Ja, du, haben wir so ein Ding auch, so einen Bahnhof, da wo wir hinkommen müssen, zeitig? Nein, ich glaub, das interessieren wird's nicht. Ich glaub, ich schau mir das jetzt wirklich einmal an. Ich glaub, kommst du da aussteigen, während du da fährst? Naja, ist ja klar. Ja. Ganz im Sinne der deutschen Verkehrsordnung. Aber jetzt lass mich. Er steigt einfach aus. Ach so, aber du. Oh, Stufen herabsteigen, okay. Ach so, du musst außen rum. Ja, ja. Ich muss ja. Du kannst innen durch. Na, die hängt ja da hinten dran, die Lok. Na. Bist du deppert. Hä? Ah, da, dieses Führerhaus, okay. Das ist anders, das ist ein ganz seltenes Modell. Jetzt pass Obacht. Ich bin gespannt. Wer wird dort bremsen? Ich hab gelöst. Und die ist auch auf Lösen. Also die Brems war auf, oh Gott, scheiße. War auf neutrale Position. Jetzt hab ich's gelöst. Aber neutrale Position darf doch nichts ausmachen. Eigentlich nicht. Der ist auch auf Leerlauf. Ich glaub, das stimmt schon soweit. Jetzt schau ich, oh, die Tür kann man noch zumachen. Jetzt schau ich wieder vor in meinen Wagen. Schau noch vor, schau noch. So. Alter, ganz langsam, nicht, dass du runterfällst. Alter. Na, pressieren tut's ihm da nicht. So, dann machen wir uns die Tür wieder zu. Nicht, dass es kalt reingeht. Und Abfahrt. Ja, schauen wir mal. Bin ich gespannt. Ich glaub nicht, dass das was ausgemacht hat. Oh, wobei. Nein, es hört sich nicht besser an, wenn ich Nein, irgendwie die ersten 7 km/h macht er relativ zackig und dann hat er so, schau mal, ob du da Benzin drin hast. Ja, ich hab ja grad wieder zurückgefahren, also drum fahren wir jetzt wieder langsamer. Ich glaub, der tut schon anziehen. Meinst? Ja. Glaub's ja nicht. Aber es hört sich immer noch nicht besser an, wenn ich ehrlich bin. Es ist schon Kreuz. Es ist schon sauber und ist Kreuz. Ja, kann es vielleicht sein, dass du in irgend so einer Spielstraße fährst, so einer Fußgängerzone? Verstehe ich nicht. Ja, im Sinne von, dass da, weißt du, verkehrsberuhigter Bereich ist und du da nicht so schnell fahren darfst. Es ist quasi insgesamt an einem Rangierbahnhof, glaub ich, so, dass du nicht so schnell fahren darfst. Ja, deswegen meine ich ja. Ja, das wird das sein. Na ja, du, ich hab Zeit. Mir ist das ja wurscht. Ja. Na ja. Na ja. Um 6 wird's bei uns irgendwann Essen geben. Ja, wir kochen dann auch um 6 auf. Ja. Aber lassen wir's erst einmal so weit kommen. Die 2 Stunden. Dann glaub ich, ist sowieso alles gut. Dann glaub ich, ist sowieso der Großteil wurscht. Meinst du? Mein Meinen und Wissen, das sind immer zwei Paar Schuhe, aber. Oh Gott, jetzt haben wir auch noch Gegenverkehr. Was, Gegenverkehr? Hä? Ist der auf meiner Spur? Alter. Spezi. Alter. Der fährt auf meiner Spur. Spezi. Alter. Alter! Ja, Alter! What the fuck? WC. Und jetzt? Jetzt schiebst du ihn weg. Ich glaube, das war nicht so geplant. Also irgendwo ist der Wurm drin. Ich frag ihn mal, was das soll. Also, so kann's ja doch net gehen. Also, das ist schon grob, gröber kann man sagen. Frage. Ich mach ja erst einmal das Fenster auf. Fenster. Alter, bist du zu anderen jetzt neigestiefelt? Ja. Ja, oh, da hocken zwei Weiber am Steuer, da wundert mich nix mehr. Frage, was der jetzt hier da genau? Haben die Passagiere dabei? Das gibt's ja net. Da wird jetzt einen sauberen Schemmerer gemacht haben. Den wird sauber einen Schalter rausgefahren haben. So. Übergang. Oh, kann den Übergang auch machen. Da hier. Aha. Das hab ich doch vorhin zu dir gesagt, zwischen die zwei Loks. Ach so, das hast du gemeint. Als ob man da nicht durchgehen kann, hab ich doch gesagt. Also, einen hab ich aufgelegt, aber. Oh, oh, warte. Aufgelegt? Ja, der ist auch offen. Offen wie ein Scheunentor. Ja. Das ist die falsche Seite. Aha. So, Maximilian? Ja, bitte. Was machen wir jetzt? Hast du schon mal ins Ding reingeschaut, ins Fahrtenbuch? Ja, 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 halt echt, also halt, wie heißt's halt, ins In die Anleitung. Ja, im Handschuhfach liegt da normalerweise so eine Gebrauchsanweisung. Gebrauchsanweisung. Schau mal da rein. Was passiert, wenn da zwei so Schnallen reinfahren? Ablauf. Okay. Dieser Zug fährt laut Plan um 9:05 Uhr ab. Und ich muss, aha. Gut, das war jetzt nicht informativ. Die Frage ist, kann ich unsere Loks zusammenkuppeln? Weil dann kann ich die einfach mitnehmen. Weil ich glaub, das ist ja jetzt nicht der Plan, was da passiert. Ich kann's mir zumindest nicht vorstellen. Ja, aber soll ich jetzt Vollgas geben? Soll ich jetzt zurückfahren? Das macht ja alles keinen. Wenn du Vollgas gibst, glaub ich, schiebst du's bloß weg. Das wird denen dann auch nicht taugen. Ja, probieren wir's halt. Alter, wenn du das richtig wegschiebst, die Weiber. So, Stufe 8, Abfahrt. Oh Gott, die Lok reißt. Ich glaub, der Kahn dreht durch. Ich glaub, wir müssen Sand streuen. Warum? Was ist das auch für eine, Hey, das geht. Oh Gott. Ja, ohne Schwan, ich glaub. Oh Gott, was passiert jetzt? Es funktioniert. Mit 4 km/h schieben wir die Kerle weg. Ich bin mir nicht sicher, ob was funktioniert, was grad funktioniert und ob was grad funktioniert supposed to happen ist. Weißt du, was ich noch probieren kann? Ich hab ja bei denen drüben in der Lok, hab ich alles steuern können. Das bedeutet, ich kann. Also du gehst jetzt zu denen schon über und sabotierst die. Ich schalte denen einfach einen Rückwärtsgang ein. Alter! Das machen wir. Stell dir mal vor, das passiert in echt. Da kommt einfach einer, fährt da rein, fährt so richtig rein. Und dann geht der halt einfach zu dir rüber und sagt: „Grüß euch.“ Aber der schaltet dir einen Rückwärtsgang ein. Weitergehen. So. Jetzt bin ich bei ihm. Lokführersitz. Oh Gott, es ist belegt. Was passiert? Oh, einen Beifahrer kann ich machen. Vierfahrer, Beifahrer. Notbremsenventil öffnen. Okay. Er sagt, ja, aber der. Ah, Leistungsregler Leerlauf. Okay. Alter, ohne Schmarrn. Richtungswender. Das ist ein Schmarrn, hab ich noch nicht gesehen. Rückwärts. Okay. Bremse lösen. So. Geh dir rein, Alter. W8. W8? Ja, den gibt's schon. N8. Oh Gott, das hört sich an, als darf's jetzt reißen. Das hört sich also nicht gut an auf Deutsch. Das hört sich überhaupt nicht gut an. Oh Gott, der fährt jetzt rückwärts. Scheiße. Jetzt musst du schauen, dass du raufkommst zu dem alten Wagen. Ja, ich bin. Jetzt fährst du deinen eigenen Wagen davon. Ich bin in meinem Kahn. Gas. Oh Gott, das macht schon wieder überhaupt keinen Sinn. Aber überhaupt nicht. Aber was ist denn da dann der Ding? Hast du irgendeine Weiche nicht gestellt, dass du da auf derselben Schiene fährst wie der andere Zipfelklatscher? Wie soll denn ich eine Weiche stellen? Ja, halt aussteigen oder so. Ja, stimmt. Stimmt. Ja, oder hast du vielleicht irgendeine Mission gehabt und hast wieder nicht gelesen? Ich glaub, er hat mir tatsächlich einmal gezeigt, wie man Reifen stellt. Aber wir fahren ja in die richtige Richtung, so ist ja nicht. Es jetzt, Gott. Es gibt ja mehrere Wege, führen ja bekanntlich nach Rom. Ja, aber ich mein, wir fahren jetzt mit 10 km/h. Das ist ja prinzipiell nichts Verkehrtes. Ich weiß aber halt nicht, ob das der Sinn der Sache ist. Es ist ja mir wurscht. Fahren wir da Cargo oder fahren wir Leit? Nein, wir sind Ware, fahren wir anscheinend. Ware, ja, Ware, Ware. Dann kann es wurscht sein. Das kann ja uns wurscht sein, ja. Das kann uns wirklich wurscht sein, weil ich hab die, wobei, die Ware muss auch irgendwann ankommen. Stimmt. Kann ja mir trotzdem wurscht sein. Kann das so lang wurscht sein, bis du mit den Beschwerdebriefen arbeiten musst. Ja, genau. Gebäck, wenn du jetzt noch da bist, ja, dann kannst mir du mal geschwind sagen, ob jetzt der Ingame-Sound zu laut ist oder nicht, weil für mich ist das ohrenbetäubend. Die 13 Bremsen, wo da drin sind, es kann nicht gesund sein. Wie kann das denn für dich ohrenbetäubend sein und die anderen hören das Scheiß nicht? Ja, weil es kann ja sein, dass das in OBS leiser gestellt ist. Ja, dann stell's halt in OBS lauter, du Zickeklatscher. Nein. Dann bist du selber schuld und ich sag's dir, wie es ist. Danke. Also, eine Theorie hab ich noch. Und zwar, dass das tatsächlich schon der Wagen ist, an den wir ankoppeln sollten. Ja, aber der fährt dir doch da nicht entgegen. Das ist das, was mich wundert, ja, dass der gefahren ist, wenn er jetzt gestanden wäre. Das ist das, was mich wundert. So, dann sag ich, keine Probleme. Aber Alter, der fährt aber normal nicht auf die zu mit Höchstgeschwindigkeit. Eigentlich nicht, ne? Mir hat's eh schon gewundert, dass wir nicht disqualifiziert wurden, weil es so gescheppert hat. Ja, das hat mich ehrlich gesagt auch gewundert. Ich hab mir gedacht, jetzt sind wir wieder fett. Qualifiziert ist auch ein schönes Wort an der Stelle übrigens. Disqualifiziert. Ja. Ist schon oft genug passiert in dem Spiel. Weißt du, was ich noch machen kann? Ich kann noch die Tür zumachen, dann ist nicht ganz so laut. Ja, schön. Ah, voll angenehmer. Ah. So, ich bin gespannt, wir sind unter einem. Oh Gott. Wie eine Brezen im Winter. Ach du Scheiße. Brezen im Winter werden halt nicht gespannt. Alter, wie schaut denn das jetzt aus? Ach du Scheiße. Bist du in dem Ding drin, oder was? Hä? Ich hätt da ankuppeln müssen. Also doch. Ich hätt doch eine Weiche stellen sollen. Was hab? Ja, dann tu das Ganze zurücksetzen und fang nochmal an. Ah. Also so machen wir das, also das ist ja, das ist Schlamperei und da kann ich nicht gut damit umgehen, mit Schlamperei. Jetzt pass Obacht, wir beobachten den Bahnhof. Beobachten den, wenn Scheiß, du jetzt da rausgehen und du das gleich machen, du Wenn du jetzt dir das anschaust da vorne, ja, das schaut doch so aus, also die roten Lichter verstehe ich nicht, aber es schaut mir so aus, als tät das zusammenlaufen alles. Das ist jetzt eine gute Sache oder eine schlechte Sache? Sehe ich jetzt noch nicht ganz raus. Doch, das ist eine gute Sache, weil dann kann ich nämlich da wieder vor, also rückwärts dann quasi fahren und da Weichen stellen. Ja. Und vielleicht ist es ja gar nicht not, also pass auf, unsere Wägen stehen auf 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 Gleise weiter oder so. Das sehe ich jetzt leider nicht mehr. Das sehe ich jetzt leider nicht mehr. Aber siehst du die Weichen da vorne? Leider ja. Danke. Für mich schaut das gar nicht so verkehrt aus. Schaut das alles positiv, sehr positiv verkehrt aus. Also gesund auf jeden Fall nicht. Jetzt machen die roten Lichter auch Sinn. Ja, ja. Sinn und das noch nicht direkt als Sinn bezeichnen. Okay. Weißt, also, ich hab halt gemeint, man muss halt Zug fahren in dem Spiel. Ja, das ist ja das immer, weißt du, Meinen und Wissen. Was dann ist, das ist ja das, ja. Das ist das. Dann, weißt du, dann kann's ja jeder, dann kann mir einer in den Zug. Oh Gott, schau mal, wie lang der Zug ist. Ja, bist du deppert. Bist du deppert. Bis wir. Oh Gott. Ja, danke. Jetzt hat sich die Sache von selber erledigt. Ja, aber wenigstens wissen wir jetzt Bescheid, ne? Jetzt wissen wir Bescheid. Okay, das heißt, das ist schon was wert. Jetzt, ich tu nochmal lesen, ja? Bringen Sie die Lokomotive zum Rangierbahnhof und stellen Sie die neu ankommenden Wagen zusammen. Bringen Sie dann den Rest zur Klassifizierung. Ja, wo steht da was von Weichen stellen? Das stimmt, das ist gemein. Aber jetzt sind wir schon mal schlauer, weil jetzt weiß ich schon mal, wie dieser Zug funktioniert. Zapp, zarab, schon sind wir schlauer. Ja. Hallo, Richtungswechsel. Vorwärts, Abfahrt. Hörst du meinen Kollegen beim Saugen? Na, ich hör da gar net zu. Danke. Das ist der absolute Vorteil. Danke. Was hab ich jetzt falsch gemacht? Ah, doch! Wenn's einmal so genau geht. Ja. Also, Spätze, ich hau en Vorwärtsgang rein. Ah, das Generatorfeld war noch aus, ist ja klar. Wer denkt schon ans Generatorfeld, ne? Was, also, ich möcht jetzt net unhöflich werden, aber was ist das? Keine Ahnung. Du fragst mich Sachen. So, und jetzt geht die Geschwindigkeit, oder wie? Jetzt geht's, ja. Jetzt pass Obacht. Ja, Anhänger musst du irgendwas, ne? Vergiss das net. Anhänger, ja. Der andere Kahn hängt. Das ist schon mal gut. Net schnell, net schnell. Sonst kotzt er wieder. Ja. Aber du siehst ja, also anhängen ist irgendwo da vorne in 1,9 Meilen, ja. Offensichtlich, ja. Ja, also ich schätz, ich muss jetzt noch aa Weiche stellen. Ja, ich war mir net so hundertprozentig sicher. Doch. Was soll ich jetzt da für Weiche stellen, hä? Da. Ich weiß doch aa net. Da war's jetzt direkt 's Quetschle. Direkt 's Quetschle und wir spielen insgesamt ein bissel direkt 's Quetschle. Bin schnell. Alter, wieder net erwischt, hast mich. Die Gitarre. Es ist Kamel noch da, ja. Ha, den Kamel hab ich runnergeschossen. Spinnst jetzt? Pfeilerbogn. Ah ja. Edelweiß. Edelweiß? Mhm. Hat seinen Preis. Die Edeltraut. Die Edeltraut, das ist a gute Haut. Das hab ich aa schon mal anders gehört. Und zwar? Dass das a rechter Drecks ist, oder was? Jetzt wirst ausfallen, gell? Wenn ich schon mal nicht ausfallen kann. Na? Ausfallschritt. Ausfallschritt. Also für mich schaut es hier immer noch nicht so aus, als kannt ich a Weiche stellen, die mich in die richtige Richtung führt. Ich versteh's nicht. Und a Lichtkant noch. Hey, wer weiß das schon? Die Frage, die sich mir stellt, ist, ob die Spieleentwickler auch damit gerechnet haben, dass jemand das Spiel spielt. Stimmt. Zugbegleiter rufen. Okay. Das Fenster aufgemacht, das zirkt so. Jetzt zirkt's hier. Das ist aber so. Das ist ja alle, wenn uns nicht gut geht, soll's der auch nicht gut gehen. Weil's mir wurscht ist. Was es für Zeich gibt. Naja. Ja, aber einmal läuft's, wie's laufen soll, einmal läuft's halt einfach nicht so, wie's laufen soll. Meiste Zeit, aber starke Hitze machen wir jetzt. Bei der Heizung. Aber was löst das unser Schienenproblem? Gar nicht. Aber es ist warm. Beschäftig dich da auch mit Themen, weißt schon, die wo. Ja. Oh, oh, ich hab's gesehen. Ich hab's gesehen, ich hab's gesehen. Was, was, was? Ich hab's gesehen. Oh Gott. Brems, brems. Ja, du bremst. Sand, Sand. Oh. Rein mit dem Sand. In die Schiene, das Getriebe. Jetzt pass auf, ich zeig's dir. Ich zeig's dir. Siehst du den blauen Punkt da hinten? Noch nicht. Halt hier. Wie gesagt, die Qualität ist so minderwertig, dass so blau und schwarz ist für mich fast das Gleiche. Okay, also im Stream ist, ich kann's im Stream mal schauen, da hab ich's ein paar Sekunden versetzt. Ach so. Ja, mir ist das ja wurscht. Aber jetzt pass Obacht. Ich zeig's dir, wenn ich ausgestiegen bin. Sag's mir. Ich lauf jetzt da hin. Siehst du das? Ja. Da hättest hin müssen. Da hätt ich hin müssen. Das haben sie aber nicht gescheit erklärt, finde ich. Drücken Sie E, um Rangieren im Rangierbahnhof-Tutorium zu beginnen. Ja, ja, wenn das schon ist. Das hätte man aber auch gescheit erklären können. Ja, ist richtig. Vor allem, wenn du jetzt nicht aus dem Fenster schaust und dann hockt nur die Alte neben dir und schaut auch nicht aus dem Fenster. Ja, ja. Und wenn die Alte noch große Hupen hat, warum sollst du dann aus dem Fenster schauen? Wie soll man da was sehen? So wie das Fenster offen war. Sie möchten etwas über das Rangieren lernen. Das war schon. Werfen wir einen Blick darauf. So, du sagst, warum haben sie da jetzt 2 Millionen Euro Lok in den Sand gesetzt? Ja. Ich hab halt nicht hinschauen können, ich bin abgelenkt gewesen. Von was? Von meiner Beifahrerin. Ja. Jetzt der wir am Zuhören. Sicher, dass die richtigen Wagen im richtigen Gleis stehen. Ja, mei, was werd ich verzapfen? Hey, langsam. Das hab ich doch schon gemacht. Diesen Vorgang nennt Jetzt hast du Ding, oder was? Das hab ich doch schon gemacht. Erzähl mir nix. Jetzt war das alles für den Arsch. Warum? Steigen Sie in diese Lokomotive und wir fangen an. Na, oder? Warte. Wird schon noch was gehen. Also wir müssen da mal rein, hat er gesagt. Ja, dann steig wieder ein. Aber das Tutorial, das meine ich, hab ich schon gemacht, wenn ich das auch. Ja. Jetzt hock ich. Hier hast du verlassen. Scheiße, stimmt. Abfahrt. Wo geschnallt hast du ja nicht. Hat er nicht. Da gibt's Was hat er nicht? So schnell. Ja, ja gut, wenn du mit 15 fährst, da wird sie nicht aus die Socken hauen. So schnell fahrt er jetzt auch nicht. Wir fahren jetzt einfach. Da ist wenigstens. Ja, du musst halt irgendwo, musst du halt den, jetzt pass auf, wenn du da die ganze Zeit handelst, meinst du, auf andere fährt er dann auch irgendwann drauf. Stimmt. Dann kommt er halt von vorn. Ja. Kann schon passieren, sag ich mal, ne? Doch. Stellen Sie den, genau, und den Leistungsregler auf 1. Hammer. Hammer. Wir fahren. Hammer, jawohl. Frage ist, ob wir ankommen. Das ist die Frage. Was soll, fahren ist eins, ankommen ist das andere. Aha, schau hier, da muss ich hinfahren. Kuppeln Sie. Stoßen Sie vorsichtig an die Wagen an. Aber das schaut doch jetzt schon viel besser aus wie vorher. Ja, aber das ist halt das Tutorial und das hab ich schon gemacht letztes Mal. Also das ist nicht die Hauptmission, verstehst du das? Noch nicht. Danke. Naja, mir soll's recht sein. Einmal mehr kann nicht schaden. So. Jetzt müssen wir einen Stachel reinhauen. Stachel. Stachel? Ui. Oh Gott, jetzt steht er schon. Na, ein paar Meter haben wir ja noch. Alter. Dragon Hunter, was treibst jetzt du? Was war denn der Bub? Hä? Irgendwann der Bub muss arbeiten. Bub, was tust du denn arbeiten? Ja. Was heißt arbeiten beim Draggy, ne? Ja, das ist das Nächste. Ja, komm halt an. Muss man schon so sehen, wie es ist. Machen wir mal der Wahrheit ins Gesicht. Muss man ehrlich sein. Ja. Weißt, der Erich währt am längsten. Kruzifix. So, schau her, schau her. Ich bin ganz Auge. Ich hab angekuppelt. Ja, angekuppelt, das war voll draufgefahren. Nix. Also die Kupplung, wenn die nicht verbogen ist, dann friss ich am Besen. Das war richtig schön. Halten Sie den Zug hinter der Weiche an. Ach so. Nun bringen Sie diese wieder hinter die im Gleis liegende Weiche zurück. Also muss ich jetzt zurückfahren, oder was? Ja, fahr halt einfach. Er kommt dann schon nach. Tatsache, rückwärts fahren. Alter, da ist ein schönes Fenster. Also, pass auf. Da steig ich rein. Rückwärts und Vollgas. Rückwärts nimmer. Vorwärts immer. Nimmt er jetzt die Wägen mit? Der nimmt die Wägen mit. Das gibt's ja nicht. Ja, Dragon Hunter, das ist ja das Problem. Ich hab eigentlich das alles schon gemacht, aber wir haben grad ein bisschen eskaliert, sind wir grad. Ein bisschen eskaliert. Und sie ist aber draufgefahren. Ich hab die Mission gemacht und dann kommt einfach ein Zug von vorn auf dem gleichen Gleis. Kannst du dir das vorstellen? Also auf dem, nicht auf demselben, sondern auf dem gleichen. Auf dem gleichen Gleis. Und dann hat's gescheppert. Und dann hab ich mir gedacht, hab ich jetzt was falsch gemacht? Aber ich hab wirklich was falsch gemacht gehabt. Und jetzt ist mir dieses Notfall. Oh Gott. Ach so, ich darf schon. Okay. Und jetzt legen Sie die Bremse an. Abfahrt. Um diese Wagen auf dem benachbarten Gleis abstellen zu können, muss eine Weiche im Gleis gestellt werden. Okay. Steigen Sie von der Lokomotive herunter und gehen Sie zur Weiche. Welche Weiche soll jetzt das sein? Da vorn? Ja, die richtig gute. Ja. Naja, Dragon Hunter. Und dann war die Geschichte nämlich die, ich hab nicht gewusst, was ich mach, und dann war ich schon disqualifiziert. Jetzt sind wir nochmal losgefahren. Ja, nein, du musst schon die ganze Geschichte verzählen, Janis. Okay. Also, ganz scheiß halt du. Verzähl's noch. Das ist die ganze Geschichte verzählen. Weil das hört sich bei dir so, als ob das alles so unvernommen und ganz zufällig gewesen, was hier Ja, verzeih ja du die ganze Geschichte. Na? Gut. Drücken Sie die Waggons das Gleis Dragon Hunter, weißt was? Schau dir einfach das Video dann an. Dann wird der Sand der Zeit fressen. Schau dir einfach das Video, dann siehst du's ja. Was wir verbrochen haben. Das sagt nämlich ich. So, wieder rein. Tür zu. Und hier hocke. So. Und in welche Richtung muss ich jetzt fahren? Hä? Vorwärts, okay. Abfahrt. Jetzt nimmer. Na, halt. Scheiße. Jetzt sag ich das jetzt mal so. Jetzt, vorwärts. Stufe 1. Okay. Bremse. Lösen. Abfahrt. Fahrst du jetzt? Ah, die Bremse muss man erst lösen. Ah ja, okay. Ja gut, aber das is dann schon auch was wert, gell? Was genau? Was nicht? Ich wollt jetzt, das is, Hauptsache Blätter her. Das is das, was ich im Bayerischen so mach. Du hast einfach eine Auswahl an Sätze, die gar keinen Inhalt haben. Ja, so wie vorher. Es muss ja einmal was wurscht sein. Ja, es muss ja was wurscht sein können, hat ja noch irgendwo einen, ja, irgendeinen Hintergrund, sag ich mal. Richtig. Aber was ist das? Das is halt das, ja. Aha, na ja, da haben wir's schon. Haben wir schon wieder beieinander. Danke. So schnell geht's. Was ist denn das? Alter. Denk an, was hast du jetzt auch schon wieder eingerichtet? 40 fix. Ja, liebe Zuschauer, ihr dürft gerne an unserer Umfrage teilnehmen. Kommt der Janis bis zum nächsten, ich kann's nicht lesen, Bahnhof? Ja, ich hoff's doch. Oh Gott, oh Gott. Oh Gott, Vollbremsung. Oh Gott, oh Gott, Janis, oh Gott! Hat keiner gesehen, ich hab angekuppelt. Angekuppelt. Ja, schieben nur, hier hinten hast du noch ein bissel Platz, also kannst du ein bissel weiter schieben. Er hat zu mir gesagt, ich mach das großartig. Steigen Sie herunter und gehen Sie zum ersten Güterwagen. So. Ich wette jetzt einmal, auf hat's noch nie nicht gegeben. Wo darf ich jetzt ankuppeln? Aha, Handbrems. Ziehen Sie den Trennhebel, um die Lok von dem Wagen zu lösen. Oh Gott, ich glaub, Handbrems war falsch. Ich hab jetzt einmal teilgenommen. Ja, Glückwunsch. Ja, danke dir. Ich hab nicht zugehört, was muss ich machen? Du, ankommen war schon mal. Alter. War schon mal eine 110-prozentige Verbesserung. Ich hab das letzte Mal nämlich auch schon nicht gefunden. Jetzt hab ich schon wieder nicht zugehört und ich hab's schon wieder nicht gefunden. Stellen Sie die Kupplung auf entsperrt. Da bin ich nix mehr. Das war hier irgendwo. Weiter hinaufsteigen. Kupplung. Ah. Hast du gefunden? Und das wäre auch schon alles. Ja, sauber. Was willst du denn mehr? Diese Prozedur wird so lange wiederholt, bis alle benötigten Wagen auf dem gleichen Gleis zusammengestellt sind. Zum Schluss steigen Sie zurück in die Lokomotive und fahren das Gleis zum Schluss genau. Was willst du denn mehr, so? Was verzählt er denn alles? Sodass diese zum Rangieren weiterer Wagen bereitsteht. Ja, lass mich hier hocken, Kruzifix. Wer schiebt jetzt da an? Ich fahr gar nicht. Vielleicht heißt das, sind das die stehenden Waggons. Schau, wie der fährt. Vielleicht doch gar nicht so stehen, wie wir meinen. Doch, ich glaub, die stehen. Hey, jetzt bugt's wieder, oder? Geleck. Geleck. Oh. Was war das für ein Stöhnen? Das möchte ich bitte nimmer außerhalb der. Jetzt. Ah, er hat sich gut. Ja, warum zeigt er mir jetzt nichts mehr an? Oh Gott. Vollgas. Oh Gott. Na, scheiße, wir müssen ja rückwärts fahren. Wird das noch was? Ja. Ja, hast du jetzt schon geschafft? Bist du da? Ich hab's jetzt geschafft, ja. Das is doch was. Das gibt's ja nicht. Jetzt pass Obacht. Jetzt haben wir dieses Tutorial, ah, mir is ja das wurscht, was dabei rauskommt. Jetzt haben wir dieses Tutorial geschafft, ja. Und jetzt bin ich gespannt, ob wir in unserer Mission einfach fortfahren oder ob die wieder von vorn anfängt. Aha, is ja klar. Oh, oh, das is für eine andere Mission. Bringen Sie ein paar der Also, das war jetzt die Mission, oder was? Das war die Mission. Da haben wir ja fast nicht gefahren. Wir haben eigentlich überhaupt nicht gefahren, ne? Ja, der Zeich. Gell? Naja, also ich darf einmal behaupten, wir werden aber jetzt da mal eine Pause einlegen und den Rest seht's dann beim nächsten Mal, liebe Burschen. Jawohl.